Z'letscht Mal bei Let's Play Uncharted 4: A Thief's End auf Schweizerdeutsch. Wie geht's dir, Nate? Hey, Rafe. Du lässt die Sache sein. Gehst heim, lebst dein Leben. Alles ist vergeben und vergessen. Wegen der alten Zeiten. Ja, so verlockend das auch klingt, Rafe. Ich muss sagen, ich bin eigentlich nicht der Typ, der aufgibt, wenn er gerade gewinnt. Dir ist doch klar, dass eure Telefone auch GPS haben, oder? Wir sehen uns dann, Kumpel. Shit. Lass mich raten, Kerle mit Waffen sind hierher unterwegs. Du musst dich sofort verstecken. Sam? Sam! Verdammt. Kommen wir zu Sam. Okay. Einfach immer nach unten. Wir sind fast Oh mein da. Gott. Halte Ausschau nach Sam. Hey, ich glaube, da ist er. Da drüben. Oh. Oh mein Gott! Wahrscheinlich. Oh, ja. Okay. Schieß nicht auf mich. Sam, springe das verdammte Auto. Ich bin schneller. Diskutier nicht rum. Vorsicht! Come on. Das ist nicht gut. Nope. Scheiße, der lebt noch! Raus, los, weg. Pro Deus quod licentia. Sieht wie ein Monogramm aus. Für Gott und die Freiheit, das ist ihr Motto. Die vielen Paradieshinweise, wie konnten wir das übersehen? Wir haben Libertalia gefunden. Lieber, was für ein Ding. Libertalia. Wie es scheint, begründete Avery die legendäre Piratenkolonie. Eigentlich war es eher ein Piraten-Utopia. Nach den Erzählungen bot dieser Ort Unterschlupf für Hunderte, vielleicht Tausende Piraten. Und sie haben alles geteilt. Ihren Besitz, Ressourcen. Geld? Und sie haben es alles in einem großen Schatzhaus aufbewahrt. Diese Insel. Gleich nördlich von Kings Bay. Wie läuft der Job in Malaysia, Nate? Yep, Dude. Du bist wohl vom Kurs Nicht abgekommen. okay. Das ist Sam. Sam Drake. Mein Bruder. Und der Typ, der ihn rausgeholt hat, will viel Geld. Und zurückzahlen können wir diese Schulden nur mit Averys Schatz. Elena, warte! Ich verstehe das einfach nicht. Hey, ich wollte es dir erzählen. Mir reicht's. Das wollte ich wirklich, aber wie sollte ich? Es einfach sagen? Ich musste dich schützen. Das ist Blödsinn, Nate. Wenn du mich genug angelogen hast, solltest du aufhören, dich anzulügen. Okay, gut. Lauf du deiner Frau nach. Sam und ich gehen nach Libertalia. Ohne mich? Komm schon, du bringst euch beide um. Ich glaube, ich komme schon ganz gut Hey, allein. du willst helfen, Sullivan? Hab ein Auge auf sie. Sam ist noch. Kann ich dir irgendwie helfen? Geht schon. Pack deine Sachen. Auf See. Hey Nathan! Ja, Land in Sicht! Es sieht nach dem aus, was wir als ganz am Anfang haben gespielt irgendwie. Das gleiche Boot, die gleiche Anlegung irgendwie. Na, was sagst du? Ah, ziemlich cool. Übernimm mal das Steuer. Weißt du, dieses ständige Herumlaufen und Überleben um Haaresbreite. Wir haben uns nie Zeit genommen. Einfach mal zu genießen, wie weit wir es gebracht haben. Hm? Sig Parvis Magna. Sic Parvis Magna. Hör zu, kleiner Bruder. Sie kommt drüber weg. Bei diesem Schatz, wer würde das nicht? Ich weiß nicht. Ich glaube, vielleicht habe ich es diesmal Recht einfach zu weit falsche getrieben. Einstellung vom Sam irgendwie. Wow. Wow. Sehr schön. Ja, es gefällt mir. Ich dachte, es wäre größer. Ja, tja, das ist definitiv der richtige Ort. Ich schau mal, wo wir an Land gehen können. Okay, sind wir jetzt in dem Fall hier? Bei den Einzelnen irgendwie den Piratenschatz wieder am Suchen. Auf dieser riesengroßen Schnitzeljagd. Vielleicht haben wir hier mehr Glück. Wobei wir haben bis jetzt immer Hinweise gefunden. Das ist natürlich ein gutes Zeichen, dass wir auf dem richtigen Weg sind. Ich hoffe mal nicht, dass es einfach eine endlose Schnitzeljagd ist. Wäre auch lustig, aber ja, well. Let's see. Und jetzt? Mal irgendwo hier drauf? Oder? I guess? Ja. Sehen wir uns das mal an. Hört sich gut an. Da ist etwas. Jetzt hat irgendwie Glück gehabt, beim ersten. Schon die komplett richtige Insel verwütscht, oder was? Was hast du da? 17. Januar 1808. Vor einem Jahr stand ich in einer verwahrlosten Gefängniszelle in Panama und umklammerte ein geheimnisvolles Holzkreuz. Heute stehe ich an den Ufern eines verlassenen Archipels inmitten des Indischen Ozeans. Ein Schritt näher an der Erfüllung des Schicksals, das Großvater Burns ungerechterweise verwehrt blieb. Captain Darby und seine Mannschaft hatten begonnen, an mir zu zweifeln. Der Verlust unseres Quartiermeisters an die tödlichen Fallen in Schottland verbreitete keine Zuversicht, ebenso wenig wie die Wochen, die wir durch die Berge von Kings Bay gestreift sind. Aber dank Dovers zuverlässiger Navigation haben wir diesen geheimnisvollen Ort gefunden und die Stimmung hat sich merklich gebessert. Obwohl zwei Männer an Typhus erkrankt sind und isoliert wurden, haben die anderen ein Lager aufgeschlagen und treffen Vorbereitungen für die Erkundung der Inseln. Okay. Ja, wir sind nicht der Erste. Wir sind wahrscheinlich auf einem guten Weg. Okay, das freut mich. Das freut mich doch. Heilige Scheiße, Sam. Das hat Burns Enkel geschrieben. Ja, klingt logisch. Das Kreuz in Panama war hohl. Er muss den gleichen Hinweisen gefolgt sein. What is that sound? Das Geräusch ist spooky. Okay. Dann heisst es in dem Fall so ein bisschen von Insel zu Insel gehen und schauen, was wir so herausfinden. Können los. Sieh mal an. Jetzt muss ich mit dir mithalten. Ist Sam drin? Ja. Echt schön gemacht, wirklich sehr schön gemacht. Das muss man sagen. Nathan, da oben. Das ist eindeutig von Menschen gemacht. Jupp. Ah. Von Piraten gemacht. Das ist wahr. Wollte ich schon dort her? Das sieht aber auch ganz interessant aus. Da oben hat es ein Hängebrückli. Ja. I guess, ich gehe zuerst mal hier. Ich weiss nicht, ich will nichts verpassen. Okay, dort oben hat es auch wie einen Turm. Dann gehen wir doch mal zuerst zu dem, was uns das Spiel doch anzeigt. Yay! Jetzt bringt das Boot nicht ins Wasser. Voilà. Echt schön gemacht. Ja, so einem Ort würde sich's leben, hä? Wunderschön. So völlig für sich. Einfach hier. Mit den Leuten, die man gerne hat. Und ein paar Piraten, nein. Okay. Ja, kann schon ein bisschen einrichten. Hier hinten wäre dann das WC. Nein. Okay. Da mal rauf. Okay. Sehe ich irgendetwas Spezielles? Ist da... Ah, das ist auch einfach Moos im Stein. Das ist auch nicht irgendein Pfeil oder so, oder? Das ist kein Symbol oder so. Hm. Ah, dort ist ja der erste Turm. Aber eben, dort hinten hat es auch. Dort gehen wir wahrscheinlich dann auch als nächstes her. Okay. Wie ein alter Aussichtsturm. Yep. Vielleicht sehen wir von da oben aus ja was. Wehe, wir sehen jetzt nur das, was ich vorhin schon habe gesehen habe. Okay, schnell eine Runde rumlaufen. Schauen, ob irgendetwas da ist. Spooky Stuff. Okay, dann mal rauf. Okay, jetzt einfach zu dieser Leiter da. No! Wenn er jetzt echt schon wieder wäre irgendwie tot gewesen oder so. Ich so. Oder Sam wieder. Nathan, nein! So. Ich traue dem nicht so. Das Zeug ist, glaube ich, wahrscheinlich recht alt. Okay. Und jetzt hier, hä? Jawoll. Weiter rauf. Ja. Wahrscheinlich aussen durch, hä? Sam, hier lang. Jawoll. Ui. Okay, einfach aufziehen. Nicht irgendwie schwingen oder irgendetwas. Genau. Slow and steady. No, da kann ich nicht noch weiter rauf. Was ist das? Das sieht doch gut aus. Das Segel? Ein Pfeil. Das können wir jetzt wie richtig anzeigen? Irgendein Symbol. Ein Kompasspfeil? Nice. Woher hast du das gewusst? Na, was habe ich denn von dir gelernt? Überall draufdrücken. Guck mal da unten. Das ist das gleiche Symbol. Ah. Also doch irgendwie Raus, wo er hinzeigt, hm? Wegweiser, ja. Okay, der zeigt. Komm, das Boot ist gleich da unten. Ja. Yep. Jetzt hätte ich mich eigentlich hier können abseilen. Genau. Und von hier sollte mir nichts passieren. Nice. Okay, der Pfeil ist, glaub ich, weiter unten gewesen, oder? Jawohl, hier. Uah! Aua. Und zwar dort über. Was ich schon am Anfang hätte wollen. Aber dafür haben wir jetzt alles gesehen. So, dann ganz schnell kurz schauen. Schauen wir, wo die Pfeile uns hinführen. So eklig jetzt nämlich die Vorschau, ja eben, ich weiß nicht, ob ich das schon mal erwähnt habe, die Vorschau sozusagen vom Bildschirm und ob ich in der Mitte hocke, sozusagen auf dem Bildschirm hier abgestellt, das heisst, ich sehe nichts mehr. Und dann muss ich eben zwischendurch schauen. Dann kann ich mich eben schön platzieren und Vorschau deaktivieren. Vorschau ist deaktiviert einfach wegen dem PC. Ich glaube, ich habe es schon mal erwähnt, dass Ja, dass es nicht so zu Fehlern kommt. Oh. Ja, aber ich will gleich hier irgendwie gerne noch schauen, bevor wir... Ich will das Zeug alles sehen. Ich sehe mich um. Willst du mit? Klar will ich mit. Also, komm. Sammler. Ja, das ist jetzt nicht gerade für viel gewesen, hä? Wo irgendwie sollte jeder raufkommen. Ey, da oben. Eine Art Flaschenzug oder so. Wo? Wo? Ah. Kein Weg nach oben. Seili? No. Von dort hinten. Aha. But how? Die Kröte in meinem Hals ist wieder zurück. Jetzt ist sie, by the way, schon wieder weg. Okay. Wir sind hier fertig. Daher. Nein, wir sind sicher noch nicht fertig. Wir gehen jetzt zuerst noch schauen, wie wir irgendwie dort raufkommen. Durch den Tunnel! Oh, nein! Ups. Verdammt! Sorry! My skills are not on point. Aber hier. Ich hab das Gefühl, der... Gehen wir jetzt einfach schon dem Pfeil nach, in dem Fall? Riesiges Tor. Das Zeichen. Well... Vorhin noch gesagt, ich werde alles sehen. Versteckte Höhle, Stufen. Sieht vielversprechend aus. Jetzt werde ich das sehen im Fall. Jetzt werde ich einfach das sehen. Ich weiss nicht. Boah, du musst halten. Und zwar irgendwo. Hier ist doch ein wunderschöner Parkplatz. Da kann man irgendwie auch noch klettern. Was wäre denn vom Boot aus? Zum Glück hat niemand diesen Ort gefunden. Das wäre die reinste Touristenattraktion. Ja, wir müssen dort rüber. Nice. Nice. Okay. Samu, bist du on board? Yes. Okay, rückwärts. Ich kann die Kamera nicht drehen. Okay. Schwein gehabt. Jetzt muss es schnell gehen, weil das Boot hat sich nicht still. So. Schimmert noch irgendetwas Grünes dort raus? Das ist ziemlich cool. Ja. Klippe hochzuklettern? Ja, eine Klippe auf einer riesigen geheimen Pirateninsel hochzuklettern. Ja, ich wollte sagen. Nur so Klippen. Mal ist schon cool, wenn man das kann, aber die Location macht es noch viel cooler, würde ich sagen. Jetzt kann das echt sein, dass ich gerade den falschen Weg durch bin. I don't know. Oh, das vibriert. Wenn es vibriert, heisst das, das Zeugs hat nicht so lang. Schon sick, wie die zwei Brüder klettern können. Oh, oh Gott, direkt! Yeah! Okay. Oh mein Gott. Sind wieder im Geschäft. Okay, warte. Ich muss nur kurz nicht zu Tode stürzen. Ja. Ja. Gut gemacht, Sam. Ja, die Stacheln der Hunger, das sieht nicht so bequem aus. Schnell rund in die Fresse geflogen. Wow, subtil und bescheiden waren wohl Fremdwörter für Avery, was? Na, er hatte das Geld. Er kann, der kann, stimmt's? Wow. Gehen wir näher ran. Wow. Wow. Ich glaube, wir haben eine riesen Abkürzung genommen. Und haben jetzt doch nicht ganz alles gesehen. Aber ich bin okay mit dem. Ich bin okay mit dem. Ich hoffe, ihr seid auch okay mit dem. Hübsch. Wirklich hübsch. Dort war noch etwas. Sam, ich werde im Fall dort noch schnell schauen. Hast du heute noch schnell einen Moment Zeit? Oder vielleicht wäre das schon da, wo ich schon wieder durch müsste und... Ich weiß es nicht, das nervt mich, weil ich will nichts verpassen. Also gehen wir jetzt zuerst mal. Mal hören, ob irgendjemand noch etwas zu sagen hat. Jetzt werde ich wieder nichts verpassen. Der Haupteingang ist mit Schutt versperrt. Ah, come on. Ich schätze, Averys Baumeister haben garantiert nicht an Jahrhunderte der Erosion gedacht. Garantiert. Los, Wir müssen Sam. einen Weg herumfinden. Ich bin auch gerade ein bisschen zu nahe gewesen, hä? Oh, Speedrun Potential. Hey Sam, komm, hilf mir mal. Ja, klar. Los! Okay, komm durch. Ja, klar doch. Okay. Ziemlich viel heben und kriechen, was? Jupp. Oh, Ich werd noch ganz schnell, bevor wir dort raufgehen, hier schnell ein bisschen die Aussicht anschauen. Ah, es hat uns auch eh nächstens dort hinten geführt, zu dem Eingang, wo der Pfeil hat irgendwie dort ins Nichts rausgezeigt und der hat auch dort gegen hinten gezeigt. Und dann wären wir dann schon irgendwie in die Hölle gekommen. So. Wow, spektakulär. Ja, es sieht schön aus. Es sieht wirklich sehr, sehr schön aus. Da gebe ich ihm Sam absolut recht. So. Yep. Es ist auch gäbig gemacht, dass man sieht, an welcher Stelle dass man klettern kann. Nice. Das hat mir gefallen und das werde ich vielleicht, und ihr seht es ja, habe ich das als Thumbnail genommen. Vielleicht auch nicht. Was war das wohl für ein Gebäude? Die Bögen erinnern mich an die Kathedrale des heiligen Dismas. Was sonst? Keine Ahnung. Also haben sie hier nochmal eine Kathedrale oder so aufgestellt gehabt? Oder what? Wie haben sie das wohl gebaut? Oh, eine Seilbrücke, dort. Wo? Sam? Ah ja. Ganz genau. Ganz genau, das ist eine Seilbrücke. Absolut. Na komm. Sieh dich da oben gut um. Gemacht. Und? Das ist ein Pfad. Aber ich sehe noch keinen anderen Weg darauf. Warte. Ist das eine gute Idee? Sam! Bist du okay? Jetzt kann ich einmal hier rauf. Jetzt drüben. Okay, jetzt müssen wir dich hier raufkriegen. Warte. Nope, ich warte nicht, ich bin jetzt schon hier. I found my own way. Sam! Was entdeckt? Sam, Seid ihr hey, mir da bist du noch da? Sam? What the fuck? Verdammt! Also, wie steht's? Meine Ehe ist kaputt. Mein bester Freund ist weg. Zwei Irre und ihre Armee. Oh! Der ist der Sam, okay. Bist schon hier oben? Wo warst du? Eine Möglichkeit suchen, dich hier raufzukriegen. Tja, Okay, dann spring rüber. hab's mit dir. Gracias. Danke. Alles in Ordnung? Ja, alles prima. Gehen wir weiter. Okay. Wenn wir das Ding abschießen oder mitnehmen? Oh, das ist feister. Hier wollte ich lang. Kam aber nicht durch. Ist alles immer versperrt, das ist noch blöd. Das ist also wirklich noch blöd. In dem Fall geht's hier. Das ist doch die Szene von König der Löwen. Da hat es das Zeugs zum Seil machen. Warte, rauf. Schöne Aussicht. Du hast mich nicht gehört? Wann? Der hat müssen Ich hab sein. dich gerufen. Nichts gehört. Wieso? Warst du besorgt? Ich war besorgt, dass du dich ablenken lässt. Jetzt bin ich abgelenkt. Was soll das denn heißen? Nichts. Wollen wir? Ja, los. Das ist die Frage, wo runter? Rundum schwingen oder Ja, hier ist es ein bisschen zu lang, Zähle, so wie es aussieht. Ich habe das Gefühl... Hier runter. Einfach so reine Intuition. Nice! Nailed it! Und ist da was? Ein Moment. Moment, Moment, kein Sam! Stress. Zwecklos, Sackgasse. Ja, aber Okay, dann also wieder zurück. Wie soll ich jetzt zurückkommen? Ah. Der easy. Oder auf die andere Seite? Ah, da komme ich auch mal zurück auf die andere Seite. Zuerst mal muss ich mich für das runterlassen. Ich kann mich nicht weiter runterlassen. Boah, das wird noch schwierig. Das wird irgendwie noch schwierig. Ich habe nicht das Gefühl, dass es längt, aber I'm coming! Ui! Okay. Ja, jetzt kannst du mir... Aber nicht auf mich. Thanks. Was würde jetzt passieren, wenn wir so noch weiter runter würden schiessen? Ah, man könnte natürlich den anderen Weg nehmen. Well, Nathan. Well, Vatalio, das war jetzt mega gut gewesen. Schöner Versuch. Jetzt ist er schon wieder weg. Ah, ich wollte sagen. Ja, well, dort über. Aber das überlebe ich nicht. Okay, ich habe das Gefühl schon, hä? Irgendwie näher drüber schwingen, aber trotzdem. Komm, mach's dran. Aber schon hier runter, wo? Ja, sonst würde es mich ja irgendwie nicht genug weit schwingen, wo dort... Genau. Ah. Da ist jetzt auch noch etwas, aber dann muss ich mich auf die andere Seite runterlassen. Die Frage ist, was bringt mir das, wenn ich dort unten bin? Der lenkt hinten und vorne nicht. Also gehen wir rüber. Kollege! No! Well, okay. Verkackt. Ja, das schaffen wir jetzt noch. Nämlich... Der Plan ist jetzt, das Ding da dran zu tun. Und jetzt machen wir das Falsche. Blöd gesagt. Ist eben dann doch nicht so falsch. Jetzt müssen wir uns dort überschwingen. Ist irgendwie noch schwierig. Ah, okay, es geht gut nebendurch. Hab die! Hier unten Schön. ist ein Pfad. Super, ich bin hinter dir. Yes, sir. Oh. Oh Gott. Jetzt bin ich grad verwirrt. Excuse? Ah, okay. Ich weiss nicht, ob man das auf der Aufnahme auch gehört, aber es ist so ein riesengroßes Geräusch. Ein riesengroßes Geräusch, okay. Ein recht lautes Geräusch ist, glaub ich, grad an meiner Haustür. Und es klingt nach etwas Grossem. Es klingt irgendwie nach einer Art Lastwagen. Vielleicht hört man es, vielleicht auch nicht. Jetzt bin ich grad verwirrt gewesen, ob das vom Game ist oder vom Real Life. Aber es war vom Game gewesen. Nicht vom Real Life. Oh! Au! Ah. Hure gäbig, dass es der schon so ist. Wupp. Schöner Sprung. Danke. Habe ich mir selber beigebracht oder so. Sam, hier rein. Okay. Wo ist Sam? Die sind wieder brüchig, also das Kästchen vibriert einmal wieder. Hallo! Hey, wir sind offenbar noch auf dem richtigen Weg. Ja, es hat auch einen Turm. Who knows? Ich würde doch sagen, da gehen wir auch abchecken. Das ist eine gute Frage. Also, wir Türme sind jetzt nicht wirklich so mega gut versteckt. Oh. Was ist das? Ottomanischer Helm. Nice. Nice, nice, nice. Hier heisst es Endstation. Da können wir nicht weiter rauf. Ich aussen durch. Ich werde jetzt das da nicht riskieren, aber hier, ja. Damals Jump. im Waisenhaus. Hast du da geahnt, dass wir je sowas Irres machen würden? Nein, nicht wirklich. Ich schon. Nein, was? Ich bin so lustig. Okay, und was bringt mir jetzt das, wenn ich da drauf kann stehen? Ah. Das bringt's mir. Okay. Ja. Nicht zu weit. Oh Gott. Ich will noch schnell da hinten schauen. Die Kröte. Es ist echt manchmal los. Manchmal kommt sie und manchmal kommt sie überhaupt nicht für die Kröte. Die Kröte, der Frosch. Da. Geklappt. Ich bin weiter oben als du, Sam. Ah, da sind wir doch vorhin Die zweitgrößte Zisterne, die ich kenne. von Dunger gewesen. Erzähl ich dir später. Los, gehen wir runter. Nein, da sind wir noch nicht. Wow, this looks amazing. This really does look amazing. Wow. Okay. Jump und ha und zack, pang. Tada! Sam, Jetzt du, Sam! Hier herum. Ich will zuschauen. Sam! Do the thing! Sam! Oh, es ver... Ja, wir hätten noch heute kurz gesehen durchschwingen. Uah. Nicht gerade an die Wand klatschen. So schön aus. Aua. Doch noch. Loslassen. So, Bist du klar? da kommen wir nie mehr wieder raus. Kinderspiel. Mhm. Ja, es ist nicht zum Klettern. Hallo! Okay. Das ist ja der Hammer. Ich gehe doch. Wo wollte ich als erstes? Ich weiß gar nicht, es ist wieder so schwierig. Ich glaube, hier wollte ich als letztes. Da kann ich gar nicht. Da auch nicht. Da sind wir gewesen. Also gibt es nur noch den. Den. Also gehen wir doch als erstes mal in den hier. Sam, dort bin ich schon gewesen. Ja, den glaubst du mir halt nicht. Wow, was ist das alles? Ist das aber nicht von den anderen? Sam, hier. Hey, vielleicht wollten die einen riesigen Freizeitpark bauen. Piratenland. Auch nicht. Aber nice. Also krass. Kann ich das so anschauen? Schade. Ich hätte gerne jedes Bild angeschaut. Aber die kann ich anschauen. The First Battle. Sam, schau mal hier. Averys Schiff. Die Fancy. Sie greift die Gangi Sawai an. So fing alles an. Ah, die Gangi Sawai ist ein Schiff, okay. Our Avery Code. und Tu halten Hof mit ihren Kapitänen. Sieht aus, als schreiben sie ihren Verhaltenskodex. Die Piratenverfassung. The Founders. Siegel von Piratenkapitänen. Alle um Avery versammelt. Nathan, das ist die Geschichte der Gründung von Libertalia. Sick. Blaupausen. Okay, Braunpausen. Jetzt ist die Frage, ob wir den Sumpf durchschwimmen oder nicht. Ja, das hätte ich auch noch gerne Sam, anschauen. schau dir das Diorama an. Sieht wie eine Stadtstraße aus. Glaubst du, die haben das alles gebaut? Bei diesen Kerlen schwer zu sagen. Was habe ich für eine Notiz? Verbrechen wie Mord oder die Zerstörung von Schiffen werden unter der Aufsicht von Jonathan Burns hart bestraft. Kein schöner Tod. Hä? Am größten und kunstvollsten Rathaus, Schatzhaus, Unterkunft im Stil einer Wohngemeinschaft. Kleines Gebäude, Zimmer für Diener, einzelne Häuser? Gute Frage. Ah, da hätt's noch etwas. Das kann ich mitnehmen, oder? Das ist echt gut gemacht. Ja. Absolut. Absolut. Nicht umdrehen. Gut, nicht zurücklegen. Nimm's doch mit. Wenn du schon hier bist. Oh, ah, das haben wir schon gesehen. Schade. Jetzt ist die Frage. Schon durch den Sumpf schwimmen? Nein. Nein, wir gehen. Ah, da wären wir einfach hierher gekommen. Okay. Hier gibt's viele Vorräte. Werkzeug, Saatgut. Vorräte weit über dem Verfallsdatum. Ja, also ich glaub, Was ist da das für ein Ort? von diesen Flaschen dort würde ich nicht mehr trinken. Eine Art Versammlungsraum. Mein Gott, hier haben sie Libertalia geplant. Die Frage bleibt aber, haben sie es durchgezogen? Das mussten sie. Schau dich doch um. Du widmest doch nicht dein ganzes Leben einer Sache und setzt dich dann einfach ab. Tja, es läuft halt nicht immer wie geplant. Das ist wahr. Okay, jetzt gehen wir. Ich glaub, das hat's gar nicht gebracht. Jetzt tauchen wir schnell hier unten durch. Jetzt sind wir nämlich wieder zurück im ersten Raum, right? Ja. Oder auch nicht. Dort hinten wäre der erste Raum, genau, okay. Dann gehen wir jetzt noch in den letzten und grössten wahrscheinlich Raum, aber der mit dem grössten Tor. Boah, das ist schon krass. Das ist im Avery sein Siegel, das weiss ich mittlerweile schon. Wollte ich da jetzt Licht stehen? Das. Ja, okay. Draufstehen? Ist das eine schlaue Idee? Na also. Er hat ja vielleicht zuerst mal etwas können Steine oder so. Oder so. Oh, nein, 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 nein. So oder so. Wir kommen da rein. Nehmen wir es gemeinsam, okay? Okay. Jupp. Los geht's. Oh Gott, ist das schwer. Der Cape ist sehr schwer, ja. Im Moment denke ich eher an meinen Rücken. Scheiße. Es ist irgendein Steuerrad. Offenbar Wow. steht uns eine weitere Prüfung bevor. Sieht ganz danach aus. Ist das irgendwie ein Sternzeichen? Das ist irgendeine Insel. Das ist Madagaskar, oder? So viel ich weiss. Oi, oi, oi. Okay. Nach einer kurzen Unterbrechung, die werdet es gar nicht merken, nach einem Cut bin ich gleich wieder da. So, da bin ich wieder. Ich musste mal Pipi. Das ist, glaube ich, Premiere. Voll. Noch nie müssen in einem Video. Wuhu! Okay. Unnecessary facts, okay. Mal sehen, was passiert. Drehen, bewegen, drehen, bewegen, drehen. Bewegen. Die Technik ist echt beeindruckend. Well, was passiert hier? Licht. Doch, die Kugeln passen nicht zu denen im Licht. Ja, das sehe ich. Ah, Moment. Also das drei Zeugs wird das da sein, hä? Ah, sie drehen die Symbole. Das hilft. Damit, jetzt müssen wir es einmal rundum drehen. Und zwar so. Du kommst nämlich hierher. Nice. Aber das ist irgendwie der falsche Buchstabe. Ja, tun wir ihn gleich mal umdrehen, oder? Ah. Jawohl. Tada! Was ist das? Wow, schau. Statuen. Piratenkapitäne. Das sind Bonnie, Aldrich, Al-Basra und der, den ich mir nicht merken kann. Okay. Da noch gleich dieser Al-Basra-Typ. Kam aus dem Mogulreich, einer der Soldaten auf der Gangi Sawai. Warum verbündete er sich mit Avery? Angeblich sollte er hingerichtet werden. Während des Kampfes kam er frei und sprengte das Pulverlager der Gangi Sawai. Und Avery hat ihn großzügig aufgenommen. Genau. Und der andere Kerl? Erst war er niemand. Dann wurde er ein mächtiger Schwertkämpfer. Bringen wir das zu Ende, ja? Okay, ich muss schnell schauen, wie die Statuen von nachher aussehen. Das ist geil gemacht. Im Wasser bin ich schnell gebadet. Also, nein, ich muss schnell mal schauen, ob man dort noch irgendetwas kann. Okay, nächstes Symbol. Hier beide Symbole gleichzeitig. Ja. Dann machen wir doch zuerst das erste. Das wird etwa so sein. Und jetzt gehen wir jetzt das zweite einfach mal hier gedreht. Hier. Und zwar von oben links nach aber rechts. Geht der andere Weg? Na bitte. Like this. Ich hab's. Und auf ein neues. Schon richtig episch, schon richtig episch. Joseph Farrell, William Mace, Tariq bin Malik und Christopher Condit. 8 von 12. Gut, einfach noch die letzten 4. Ah, die sehen auch so episch aus. Oh mein Gott. Okay, was haben wir da? Das Kreuz, das stimmt noch nicht. Nein, das müssen wir noch umdrehen. Und da, okay. Die Symbole auf dem Ring drehen sich ständig. Okay. Also Moment, mit einer dreht sich's. Ein Viertel, okay. Also muss der. Action. Rein theoretisch so. Ah, es dreht sich ums Halbe aber noch. Also noch. So. Nein, ist schon ein Viertel. Ja, es ist ein Viertel, es ist ein Viertel, es ist ein Viertel. Jetzt noch der. Sag nicht, du drehst dich an, oder? Nein, danke schön. So. Okay. No. Sie schauen, wie weit sie daneben liegen, wenn sie im Licht stehen. So. Let's do it. Und der Rest unserer Crew. Richard Want, Edward England und Thomas Tew. Sam, schau, da geht's lang. Hey, Moment mal. Das sind nur 11 Piraten. Unser Ja, Star-Pirat fehlt. Genau, der Avery. Schon seltsam. Jetzt können wir noch mal schön schauen. Richtig episch. Richtig episch. Und schon mega so detailreich. Schon nur der Hintergrund da, alles. Es ist... Oh mein Gott, ich liebe das Game. Ja. Sieht ein bisschen aus wie der Abraham Lincoln. Oder auch so, wie er dargestellt manchmal wird. Ich weiß auch nicht. Vielleicht auch nicht, kein Plan. Aber der Abe ist kein Pirat gewesen, von dem her. Das... Vielleicht ist es inspiriert. Who knows? Einfach just by the looks. Oder vielleicht basiert das auf echten Piraten. Weiß nicht. Auch nicht. Wäre cool, wäre cool. Wäre sehr cool. So, jetzt gehen wir noch zum Avery in der Statue oder so. Komm. Du, ich habe das Gefühl, das Ding geht jetzt gleich da rauf, Sam. Also, gehe ich halt auch nicht, wenn du nicht... Komm. Ja, der halt, oder? Ah, Mama kommt. Okay, wohin jetzt? Was jetzt, ja. Heilige Scheiße. Da ist eine fehlende Avery-Statue. Weißt du, ich glaub langsam, unser Freund war ein kleiner Narzisst. Ach, echt? Mal sehen, was er für uns auf Lager hat. Er gefällt sich selber sehr. Tief runter. Der Avery. Kann ich da einfach ins Wasser kumpen? Ja, auch nicht. Gut, habe ich es noch nicht echt so gemacht. Also Nathan, und sei bitte ehrlich, wie ist das jetzt? Verglichen mit deinen anderen Abenteuern. Frag mich das am Ende nochmal. Oh oh. Ah, das ist einfach Gewittersturm, oder? Das war ja auch kein Schuss gewesen. Reiß dich, bitte, bitte, bitte! Danke für das Nicht-Reissen. Ist nicht gerissen. Yay! Zumindest das Geräusch von einem Geist. Das Boot ist da unten. Nach Zeile ihm, Captain. vom Sam, der er runtergerutscht ist. Jetzt nicht da in die Stacheln, aber I go for it. Whee! Au, ich glaube, ich bin ein bisschen seitwärts am Stein aufgebraut oder so. Sam! Mäp, mäp. Mäp, mäp, mäp. Bist du drauf? Yes, sir. Okay, die Insel mit Averys Riesenstatue liegt rechts. So aufgeregt. Es gibt ein bisschen mehr Wellen gegeben. Ja, das Gefühl kenne ich. Entweder das oder ich brauche eine Zigarette. Vielleicht etwas von beidem. Jetzt ist das neu da hinten raufgegangen, genau, neben dem WC vorbei. Das, was ich ja gesagt habe, das... Richtigen die als WC. Hier? Wir sollten eigentlich schon fast oben sein. Ja. Vielleicht will er, dass wir durchschauen. Oh ja. Ich habe mir vorher eine Notiz können machen. Ah, okay. Episch. Episch. Schnell gelesen. Ah, eine Zeichnung gemacht. Hure schnell. Wir haben noch irgendwie so einen coolen Stil. Sam da richtig lahm die Stege auf Schlerpeln oder. Hey, komm, Sam. Oh, nein, nein, nein. Nein, du hast die Ehre. Keine Widerrede, komm. Okay. Thanks. Das freut mich. Okay, Captain. Was sehen wir hier? Da. Das ist das vom Anfang. Und? Ja, da sitzen. Große totenkopfförmige Insel, ne? Große Insel. Kein Totenkopf. Das muss es sein. Libertalia. Sehr optimistisch, wenn man alles bedenkt. Weißt du, hier sind nur wir beide. Du darfst ruhig ein kleines bisschen Begeisterung zeigen. Ich zeige Begeisterung, wenn wir deinen Hals aus Alcazars Schlinge raus haben. Komm schon. Okay. Was? Ich sagte okay. Nein, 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 nein. Deine Okays sind nie bloß okay. Meistens sind sie das Gegenteil von okay. Ja. Ist das unser Freund Rafe? Wer sonst? Nicht gut.